Get off my nuts. Fuck off! Boah, ey. Ich hab so keinen Bock mehr, auf Äußerlichkeiten reduziert zu werden oder den Erwartungen irgendwelcher Menschen als Frau entsprechen zu müssen. Sei doch nicht so emotional. Hast du etwa deine Tage? Was? Du lebst noch alleine? Da hat sich der Richtige wohl noch nicht gefunden, hä? Und Kinder hast du auch noch keine nach 30. Kannst du vielleicht gar keine bekommen? Für wen hast du dich denn so schick gemacht? Mit dir hat man es aber auch nicht leicht. Sei doch nicht gleich immer so emotional. Ach, du beschwerst dich wegen schlechter Bezahlung, aber du arbeitest ja halt auch nur Teilzeit, ne? Da musst du dich auch einfach ein bisschen mehr anstrengen. Mit Get off my nuts zeigen wir diesem beschissenen Patriarchat jetzt mal gehörig den Mittelfinger. I'm fucking bitch today. Get off my nuts! Fuck off, get off my nuts! Fuck off, get off my nuts! Fuck off, fuck off! I'm a fucking bitch today. Alle finden's scheiße, aber alle machen mit. All of you think it's shit, yet you go along with it. Soziale Ungleichheit, Dritter Weltkrieg, Klimakrise. Finden wir alle scheiße und zündeln trotzdem ordentlich mit. Last Straw ist der Versuch, dieses Paradoxon in einem Song festzuhalten. Die große Frage ist, wie können wir etwas verändern, ohne uns selbst dabei weh zu tun? Wenn ihr eine Lösung habt, erzählt sie uns gerne. Wir haben keinen blassen Schimmer. If you call that your world, I'm happy to be unworldly. Alkohol. Die gesellschaftsfähigste Droge der Welt. It's already fall, then be a truck driver, save your day. Vorneweg, nichts gegen Drogen. Wir alle nehmen ja Drogen hin und wieder und während Oma das 3. Glas Whisky einschenkt, ist es trotzdem ein bisschen komisch, dass da ein Joint rumgeht, oder? The Beer Truck Driver beschäftigt sich mit dem widersprüchlichen Verhältnis, was wir als Gesellschaft zum Thema Alkohol haben. Omnipräsent auf jeder Party, als Heilmittel für jeden Seelenschmerz oder einfach als Betäubung für ein frustrierendes Leben? Lass das mal bitte hinterfragen. Und Prost. Konsum schafft Identität. Oder auch nicht. Jedes Mal, wenn wir uns etwas kaufen, wird Dopamin ausgeschüttet. Das heißt, Konsum macht glücklich. Ob es da um die neueste Mode, das beste Handy oder das fetteste Auto geht. Deine Identität kannst du dir heute kaufen. Im Sonderangebot. I Need That beschäftigt sich mit der Frage, was wir tatsächlich brauchen, was unsere Identität ausmacht und inwieweit der Konsum da ein Wörtchen mitzureden hat. Und was kaufst du so ein? Wer kümmert sich um dich, wenn du es nicht mehr kannst? Mindestens die Hälfte unseres Lebens sind wir auf andere Menschen angewiesen. Ob das ErzieherInnen, LehrerInnen, SozialarbeiterInnen oder PflegerInnen sind, die sich dann kümmern, wenn wir noch nicht oder nicht mehr können. Alles, was sie dafür kriegen, ist leider nur Applaus.
Social Skills klagt die fehlende Anerkennung für diese gesellschaftlich so wichtigen Berufe an. Es braucht mehr als nur ein wenig Applaus für faire Löhne, gerechte Arbeitsbedingungen und vor allem genügend Respekt für diese Menschen. Ihr Kampf ist auch der unsere. Je früher wir das verstehen, desto besser. I'm a nurse, I'm a teacher, I'm a childcare worker, I'm a cleaner, I'm a crafter, I'm a garbage collector, I'm your audience, I'm your actor, I'm a cultural worker, I'm a farmer, I'm a cashier, I'm your hairdresser. Du musst arbeiten, du musst schuften, so wie ich. Irgendwann sind wir fertig mit Schule, Ausbildung, Studium und dann heißt es arbeiten. Das Auto, um zur Arbeit zu kommen, zahlt sich schließlich nicht von selbst. Manche von uns finden in ihrem Beruf eine Berufung, während andere in der Eintönigkeit, Sinnlosigkeit und dem fehlenden Zweck in ihrem Job untergehen. In Work, Work, Work geht es genau um diese Jobs, ohne Sinn und ohne Zweck. Das Lied will dich aufrütteln und fragen, bist du eigentlich glücklich mit dem, was du jeden Tag tust? Wenn nicht, renn, solange du noch kannst. Es ist deine Lebenszeit, Mann. You need to work, work, work. You need to work, work, work. Work, work. You need to work, work, work. Slap away like a jerk. You gotta work. Du bist nicht allein. Onkel Udo wählt jetzt AfD. Und die Freunde in der Kneipe bringen jetzt auch populistische Parolen. Dein Vermieter entscheidet jetzt am Nachnamen, wer einziehen darf oder nicht. Rassismus scheint in der Mitte der Gesellschaft einfach angekommen zu sein. Aber vielleicht war er auch schon immer da. You're Not ist für alle, die gerade das Gleiche fühlen, die irgendwie sich denken, ach du meine Scheiße, was geht hier ab? Wie soll ich dagegen halten? Ich fühle mich einfach so allein. Aber du bist nicht allein. Ganz ehrlich, you are not alone. Wir fühlen uns genauso wie du. Lass uns stark zusammenhalten. You're not that party you vetted for. You're not more rotten to the core. You know that our standard needs a review. You're not alone. We stand together against the outgrowth of this cruel and dreadful weather. You're not alone. We stick together, unite in solidarity to make things better. Die Hoffnung stirbt zuletzt. Das Erstarken des Faschismus in Europa, immer noch Menschen, die auf dem Mittelmeer ertrunken werden und Krieg, wohin das Auge blickt. Wir leben in einer permanenten Weltuntergangsstimmung und irgendwie wirkt es so, als wäre da keine Hoffnung mehr vorhanden. Kopf hängen lassen ist ja generell keine Option und deswegen haben wir einen tollen Mutmacher geschrieben. New Status Quo heißt das gute Stück und richtet sich an all die engagierten Menschen, die sich antifaschistisch organisieren und den Glauben daran, dass eine andere Welt möglich ist, noch nicht verloren haben. Auch wenn es manchmal hoffnungslos erscheint, weiterhin dagegenhalten. Kein Fußbreit dem Faschismus. For democracy, for humanity, for the same fundamental rights. For tolerance, for two equal rights, for an open society. Stell dir vor, du bist ein Staat. I wanna do, wanna stay down, so 100%, I wanna loot and burn down. Witches with my friends. Was wäre, wenn wir das Handeln von ganzen Staaten auf eine einzelne Person übertragen würden? Wäre das Handeln noch legitim? Und was passiert eigentlich mit der Moral?
In Under the State Spell führen wir dieses Gedankenexperiment ad absurdum. Und dabei dürft ihr euch aussuchen, welcher Staat hier eigentlich gemeint ist. Und welcher Staat wärst du? Everyone up with my gang. I want profit growth. I don't give a shit if I don't do my job. It will be done by lobbying. Gewalt ist falsch in der Schule, aber richtig in Syrien? Oh, I tell me why violence is wrong in school, but right in Syria. Wann ist Gewalt eigentlich angebracht? Und ist sie es überhaupt jemals? Der Schulhofschläger ist Jahre später in der richtigen Uniform auf einmal ein Kriegsheld. Wie passt das alles zusammen? In Violence beschäftigen wir uns mit der Legitimität von Gewalt und finden ganz ehrlich keine Lösung, aber eine Menge Doppelmoral. Und Doppelmoral finde ich scheiße. We are sitting on a peaceful island, but we can see the war switch overseas. 'Cause in the evening we switch on our TV. We watch the news and all we gotta see. Grown-up people firing guns, people losing their loved ones. Our nation's under the thumb. So viel Krieg auf der Welt, aber Frieden lohnt sich halt nicht. The problem is that peace don't pay. We pay for our prosperity with human lives, 'cause peace don't pay. Unter Frieden sichern verstehen wir die Kontrolle über alles zu übernehmen, uns bis an die Zähne zu bewaffnen und zu überwachen, um Sicherheiten zu schaffen. Doch ist das nicht irgendwie eine Lüge, Freiheit durch Sicherheit einzutauschen? In Peace Don't Pay stellen wir ziemlich nüchtern fest, dass sich Frieden einfach nicht lohnt. Die Rüstungsindustrie macht richtig fett Kohle und wir fühlen uns klein und ohnmächtig und wissen nicht, was wir tun sollen. Habt ihr irgendwelche Ideen? They do not want to suffer, must hate. You don't wanna suffer, then hate. All the dreams of peace are lost. The problem is that peace don't pay. We pay for our prosperity with human lives, 'cause peace don't pay. Nutze dein Privileg, verdammt nochmal! This is something you didn't even choose. Become aware of your privilege. Beware of your privilege. Auch wenn wir das alle nicht wissen und nicht hören wollen und uns sicherlich nicht ausgesucht haben, dieses Teil hier macht uns zu den privilegierten, reichen Schweinen auf diesem Planeten. Aber was machen wir jetzt mit der Erkenntnis? In Use Your Privilege fordern wir euch auf, nutzt eure Privilegien zum Guten und entwickelt verdammt nochmal ein Bewusstsein dafür, dass das, was wir als Selbstverständlichkeiten sehen, für die meisten Menschen auf dieser Welt ein purer Traum wäre. Sich seiner Privilegien bewusst zu werden, ist ein langer und vor allem für immer andauernder Prozess. Deswegen fang am besten jetzt damit an. Become